Leit, i schwitz. Ja, i hab richtig Achselschweiß. Er is koit. I möcht jetzt aa absolut niemandem d' Hand geben. Na. Echt? Des war so e richtig koide Glibschhand, die ma net gern anlangt bei andere Leit. Ja, ja. Do, wo ma sich schamt, wenn ma selber hergeben muss, obwohl ma einfach nur hofft, dass ma umarmt wird. Ja, und du woaßt, du hast so oft, wie du kannst, an deinem Oberschenkel abgewischt, aber es bringt nix. I heb des manchmal vorher so an mei Autolüftung, aber es bringt aa nix. Geil. Vreni, Res, warts ihr eigentlich schun mal bsuffen? Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen zu unserer allerersten Podcast-Folge Leck Arsch. I hab heit extra für eich, weil's e besonderer Anlass is, ausnahmsweise mal mein Busen mitgenomme. Wie findst du des? Es freut mich, wir sehn den viel zu selten, ehrlich gesagt. Stimmt, er verschwindet zurzeit immer öfter. Unter XXL-Shirts. Ja, es hilft nix. Also es waren einfach zu viel Herberts, die mich in meinem Leben drauf angeredt haben. Sie haben jetzt gewunne. I nimm ihn jetzt einfach nimmer so oft mit, aber i hab mir gedacht, für heit muss er mit. I möcht mit dem Unangenehmsten auf der ganzen Welt starten. I hass es, seitdem i denke kann, mit der kleinen Vorstellungsrunde. Wir müssen's hinter uns bringen, es hilft nix. Mein Name is Anja Bavaria, i bin e boarische Musikerin, i komm aus Oberbayern, aus dem Alpenvorland. Und ja, i bin hier mit meine zwei besten Friends alive. Servus, Verena. Servus, Anja. I bin Verena. Starker Anfang, doch. I komm aa aus Oberbayern, irgendwo zwischen Ammersee und Starnberger See, und i begleit Anja auf ihre Auftritte als DJ. I mach da Social Media Videos und bin da generell so die Frau für alles, oder? Ja, so kann ma's sagen. Und servus, Res. Servus, i bin d' Res, i bin aus Niederbayern und i bin aa dabei. Und des freut uns sehr. An dieser Stelle möcht i kurz erzählen, dass i den Satz wirklich schon mal gebracht hab bei einer beruflichen Vorstellungsrunde, weil da hat mich e Produzent mitgenommen, für den i in meinem Studium als Social-Media-Texterin gearbeitet hab. Also da hab i noch keine eigene Musik rausgebracht. Der hat mich mit zu Sony Music genommen. Und es sind einfach lauter wichtige Leit mit mir am Tisch gehockt. Also gegenüber von mir is irgendwie der Manager von ner Mika gehockt. Es waren lauter, ja, Plattenfirmenchefs, keine Ahnung was. Und dann gab's leider auch so eine Vorstellungsrunde aus der Hölle, wo jeder sagen hat müssen, was er macht und was er für e Position hat. Und mir is einfach nix eingefallen, als dann der Produzent, mit dem i halt da war, als der dann dran war und gesagt hat, ja, er ist der Produzent von bla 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 und so. Also er ist halt wirklich ein sehr erfolgreicher Produzent. Er hat beispielsweise Mambo Number 5 produziert, also wirklich heftig. Und als i dann dran war, hab i einfach nur gesagt: „I bin Anja Fichtel und i gheer da dazu.“ Oh. Oh, das find ich süß. Ja, er wollt nur nett sein, weil er gewusst hat, dass i aa gern Musik machen möcht. Und wollt halt mich da quasi mitnehmen, damit i e bissel was lern. Da hab i übrigens gelernt, dass uns zum Beispiel Amazon Music sehr genau zuhört und dass „Je ne parle pas français“ von der Mika sich oft gewunschen wird bei der Alexa mit „Schöner Papa Francis“. Okay, wow. Ich hoff, ich darf das nach all den Jahren erzählen. Ich glaub, dass mittlerweile wurscht is. Ist verjährt, ist verjährt. Was wir ja in unserem Studium, weil wir kennen uns aus dem Studium, wir haben zusammen in Passau Medien und Kommunikation im Bachelor und im Master studiert, einfach weil wir nicht arbeiten wollten, seien wir ehrlich. Was wir ja da gelernt haben, war, dass man in der ersten Folge von einer Fernsehserie auf jeden Fall Gewalt einbringen muss, Sex und vielleicht noch Drogen. Und ich hab mir gedacht, wir müssen das auch in unsere erste Podcast-Folge einbringen. Deswegen, weil wir ja alle keine Drogen nehmen, außer Alkohol, wollt ich von euch wissen, habt ihr schon mal was richtig, richtig Dumms im Rausch gemacht? Jeder hat schon mal was Dumms im Rausch gemacht. Aha. Dann fang gleich an, Verena. Was hast du gemacht? Was hab ich gemacht? Ja, Klassiker, oder? Dass man WhatsApp-Nachrichten schreibt, die man in der Früh gern nicht geschrieben hätt. Meistens an irgendwelche Typen, die schon verjährt sind, auf die man eigentlich im nüchternen Zustand eh keinen Bock mehr hat, aber wenn man besoffen ist, denkt man sich, ja, so schlecht war er doch gar nicht. Naja. Ja, man kennt's. Und du, Res? So was richtig Dumms fällt mir grad nicht ein, aber meine Lieblingsrauschgeschichte von mir selber ist, dass ich mit einer guten Freundin von mir trinken war und die hat davor so einen Rucksackurlaub gemacht in Südamerika und hat da ganz viel Spanisch geredet und sie hat sich an dem Abend auch mit Leuten auf Spanisch unterhalten und irgendwann hab ich so einen Pegel gehabt, dass ich nur noch Spanisch geredet hab. Kann man meinen, ist nicht so schlimm, ist ja lustig, macht man halt manchmal, aber ich konnt kein Spanisch. Also ich hatt ein Semester lang Spanisch an der Uni und es hat gereicht für tengo hambre und dónde está la biblioteca, aber nicht für, ich unterhalt mich mit Leuten, die Spanisch-Muttersprachler sind. Von dem her, ja. Haben sie das dann checkt? Also ich war an dem Punkt so weit, dass ich nicht mehr checkt hab, ob irgendjemand checkt, dass ich kein Spanisch kann. Ich denk schon. Also ich glaub, ich war einfach sehr unangenehm und hab, ja, Fantasiespanisch geredet. Naja. Das lieb ich. Ja, also ich find, das ist noch relativ human alles, weil ihr wisst ja, ich bin verletzungsgefährdet im Rausch. Ich möcht halt ja gern sagen, dass das alles schon sehr lang her ist, aber das letzte Mal, als ich mich verletzt hab, war halt, glaub ich, im Mai. Da hatte ich meinen allerersten Auftritt der Saison im Bierkönig und hab das dann noch natürlich zelebriert. War auf Mallorca im Et Döömche, so ein Kölner Laden quasi auf Malle. Und da war ich blöderweise mit Kölnern. Und ich glaub, das ist generell der Fehler. Weil die haben natürlich dann einen Kranz nach dem anderen bestellt und ja, ich weiß nicht, als Bayerin denkt man sich bei so einem 02er Glasl halt auch irgendwie, naja, das ex ich jetzt, weil das ist gar nichts für mich. Das provoziert dann ja auch so ein kleines Glasl. Und ich war am End so besoffen, dass ich mit einem Schauspieler von Köln 50667, ich weiß nicht, habt ihr das mal geschaut? Nein. Ja. Mit dem Jan, also der heißt Jan in der Serie, ist einer der Hauptcharaktere und im echten Leben heißt der Christoph Oberheide, ein super Typ. Auf jeden Fall bin ich neben dem gegangen, weil wir halt einen Location-Wechsel gehabt haben. Und dann hat der irgendwas Lustiges gesagt, ich schau zur Seite und lauf voll gegen eine Laterne, so dass ich einen richtig schönen Cut hatte. Ich hab blutet wie Sau, fand das natürlich sau lustig. Und ja, bis heut hab ich immer noch eine Narbe, die aber Gott sei Dank hier mitten in der Augenbraue verläuft und da kann ich super überschminken, also alles gut. Der Christoph hat ein sehr, sehr schlechtes Gewissen gehabt und redet mir ja heut noch drauf an. War auch schön, ich war letztens in Köln auf einer Party von Marc Eggers und da waren dann auch Freunde vom Christoph da und der hat dann gesagt, das ist die, die gegen die Laterne gelaufen ist. Perfekt. Haben's endlich, weil dann hat dann einer auch gesagt, ja, jetzt hat er doch endlich ein Gesicht dazu. Schön, wenn man so vorgestellt wird. Ja, ich lieb, dass du jetzt eine Geschichte in dem Freundeskreis bist einfach. Ja, das find ich super. Das lieb ich auch sehr. Und was aber Gott sei Dank schon länger her ist, ich hab auch einmal, warum auch immer, ich weiß nicht mehr, wie das passiert ist, aber ich hab mit einer Freundin zusammen ein Bobbycar gestohlen in Dez, also da, wo ich herkomm. Ja. Und das Bobbycar hat kein Lenkradl mehr gehabt. Und wir sind aber dann einen Berg runtergefahren zur nächsten Kneipe, zu zweit mit dem Bobbycar. Und ich weiß nicht, wie sowas technisch generell möglich ist. Ich glaub, sowas schaffen auch nur besoffene Leute. Und man soll jetzt auf gar keinen Fall nachmachen, weil wir sind natürlich auf der Straße gefahren, aber es war Gott sei Dank schon 2 oder so in der Früh, da fahrt auch kein Auto bei uns. Auf jeden Fall hat's uns mit diesem Bobbycar, glaub ich, mehrfach geschmissen. Ich weiß nicht mehr so genau, aber Ich hab am nächsten Tag en komplett blauen Körper gehabt. Aber richtig viel schöne Bildl aus dem Rocks Off, da wo ma dann halt noch hingegangen sind, geschickt gekriegt von Leuten, die wo mich fotografiert haben, wie ich mit der größten Freude und einem Cuba Libre in der Hand durchs Rocks fahre auf diesem Bobbycar. Ja, da wär ich gern dabei gewesen. Das hört sich super an. Aber habt ihr euch noch nie weh do im Rausch? Ich find, besoffene Leute tun sich gar nicht so weh. Ich find, da ist man so wie so ein Sog, wenn man jetzt zusammenfällt zum Beispiel, da tut man sich irgendwie nicht weh. Ja, es tut nicht weh, aber also, so wie jetzt der Augenbrauen-Cut, der hat um 4 in der Früh extrem plötzlich angefangen, als ich im Bett gelegen bin, weh zu tun. Vorher hat er auch nicht weh do. Ja, die Tag danach tut's halt weh, oder? Ja. Also mir hat's einmal sehr auf der Wiesn von der Bierbank runtergestangelt und ich bin mit einem Fuß zwischen zwei Bänke nunter quasi. Oh. Und da war ich dann auch dunkelblau an dem Fuß. Boah. Und hab mich am nächsten Tag gefragt, was war denn eigentlich? Daatst du sagen, das war einer von deinen größten Rausch, Vreni? Oder beziehungsweise weißt du, was dein allergrößter Rausch war? Oh ja, das weiß ich sehr gut. Da hab ich das einzige Mal in meinem Leben einen Filmriss gehabt. Habt ihr schon mal einen Filmriss gehabt? Ja. Also ich möchte behaupten, dass ich das noch nie hatte, aber eine Freundin hat mir Gegenteiliges erzählt. Also, ja. Ja, so ähnlich war's bei mir auch. Es war ein Ausflug ins legendäre Spinnradl. Grüße an dieser Stelle. Ganz liebe Grüße. Und man sagt ja, ich weiß nicht, ob ihr das schon mal gehört habt, aber man darf kein Spinnradl Spezial trinken. Nein, das haben wir noch gar nicht gehört. Nein. Denke ich mal. Da wird ja nie einer bestellt. Nein. Ich hab ihn tatsächlich nicht bestellt. Den hat mir einer in die Hand gedruckt. Und man hat ja immer die Wahl zwischen einem normalen Glasl und zwischen einem Humpen. Und mir wurde ein Humpen Spinnradl Spezial in die Hand gedruckt. Und den hab ich getrunken. Er war sehr, sehr gut. Und dann weiß ich nichts mehr. Aber das war schon, also es war mein erstes und einziges Getränk an diesem Abend. Ich bin dann aufs Klo gegangen, da hab ich noch Bruchteile davon in meinem Kopf, was da passiert ist. Und dann bin ich hinaus ins Auto und Spinnradl ist am Spitzingsee, es liegt sehr hoch. Man ist da meistens im Winter, es war arschkalt. Und ich bin ins Auto gegangen von meiner Freundin, die Fahrerin war. Und das war so ein uralter Honda Civic, so, keine Ahnung, einfach eine uralte Schüssel. Und dann bin ich da drin gelegt und sie hat da, weil sie als Kellnerin gejobbt hat zu der Zeit, hat sie da tausende Dirndl drin gehabt und ich hab mich einfach mit alle ihre Dirndlschürzen zugedeckt. Oh, und sie hat dann gesagt, du darfst den Motor anmachen, damit's warm wird. Und ich hab halt vom Beifahrersitz aus einen Motor angeschalten und dann hat sich das Auto natürlich bewegt und war dann einen Meter weiter vorn gestanden und ist gleich der Motor wieder abgestorben, weil halt der erste Gang drin war. Und dann hab ich in diesem Auto so 2 Stunden verbracht oder so. Krass. Und hab da versucht zu schlafen, aber mir war's einfach arschkalt. Und dann bin ich wieder nei. Und das, was so krass komisch war, also ich war dann wieder drin und ich war stocknüchtern. Also das war ein mega seltsames Erlebnis, weil einfach 2 Stunden Blackout und dann war ich wieder ganz die Alte. Also ich hab dann auch nichts mehr getrunken, der Abend war gelaufen, aber es war sehr verrückt, naja. Aber hast du gespien? Was denkst denn? Ja, weil dann wär, also ich setze ja einen taktischen Zwischenkotzer ein. Beruflich. So. Kennst du dich da aus? Wieso, was war dein krassester Rausch mit taktischen Zwischenkotzern? Ich weiß nicht mehr, ob's da taktische Zwischenkotzer gegeben hat. Also alleine von meinem Pegel her glaub ich nicht. Und ich möcht halt auch gern sagen, dass das schon lang her ist, aber es ist im Vergleich auch nicht lang her. Und zwar war das mein allererster Tag auf Malle. Also, als ich das erste Mal in meinem Leben privat war, und das war 2023. Und jetzt wird's noch schlimmer. Ihr wisst es eh, es war mit meiner Mama. Und es gibt sehr viel schönes Videomaterial davon. Und mit der Antonia, mit meiner anderen Tourbegleiterin. Wir haben uns gedacht, wir schauen uns jetzt mal Mallorca an, weil sau viele Leute haben ja zu mir gesagt, ja, also deine Musik, die darf da schon gut hinpassen, du musst da mal hinschauen. Und dann haben wir gedacht, ja gut, dann machen wir das halt jetzt mal. Und dann sind wir über einer Antonia ihren Geburtstag geflogen, 3 Nächte lang. Und den ersten Abend, wo ma halt angekommen san, man muss dazu sagen, ich hab eine Nacht vorher noch in einer Disco in Graz einen Auftritt gehabt und da war eine Frau, möchte ich jetzt mal sagen, eine junge Frau, die irgendwann nach meinem Auftritt an den Tisch gekommen ist, wo ich war, und gesagt hat: „Kennt ihr irgendwas in meiner Taschen suchen?“ Ich weiß nicht mehr, was war. „Ich sieh nix mehr.“ Und dann hat sie noch erzählt, sie war nämlich bei dem, also sie war bei dem Auftritt ja jetzt von der Anja Bavaria, weil also die Little haben ihr da voll geholfen, quasi über ihren Ex-Freund hinwegzukommen und so, hat's dann mir verzählt und ich so: „Ja, cool.“ Also voll, voll lieb eigentlich. Aber die hat halt wirklich nix mehr gesehen. Und dann hab ich noch gesagt, arrogant wie ich bin, am Flughafen, hab ich noch gesagt zur Mama und zu Toni so, ja, dass mir das halt passiert ist letzte Nacht und dass ich das noch nie gehabt hätt, dass man nix mehr sieht vor lauter Rausch. Also man sagt ja oft so, Schnaps macht einen blind, aber ich hab das noch nie erlebt gehabt. Ja, und ihr wisst das eh, wie's ist, wenn ich irgendwas sag, dann krieg ich's. Dann sind wir am Abend eben erst angekommen und haben uns gedacht, na ja, dann schauen wir jetzt noch zum Mickie Krause in den Megapark rein. Um 12 hat Toni Geburtstag, da stößen wir dann vielleicht noch mit einem Sekterl an und dann gehen wir wieder. So, keine Ahnung. Dann sind wir da angekommen im Megapark, waren eine Sekunde da, dann hat der Nachbartisch, Männertisch, hat uns schon was von der Säule runterlassen. Generell sind mir, glaub ich, am meisten Getränke ausgegeben worden, wo ich mit meiner Mama fort war. Was ist das eigentlich? Das ist die Magie. Ja, das ist Mama Magic, das ist die Magie von der Fichtelin. Auf jeden Fall hab ich mir dann, weil ich noch nicht gewusst hab, dass das brutal räudig ist, hab ich mir dann einen Mach's Mojito bestellt. Und die war richtig braun, also es war nur Rum gefüllt drin. Und alle, die wo probiert haben, haben so richtig das Gesicht verzogen. Also auch alle Typen haben probiert, die haben gesagt: „Wäh, das kannst du nicht trinken.“ Und das hat mich provoziert. Da hab ich mir gedacht: „Nein, ich kann das schon trinken.“ Und dann hab ich diese Mass halt immer wieder, hab ich das Gesicht verzogen, aber ich hab's austrunken. Naja, dann hat Toni noch um 12 einen Tequila geholt, was mein absolutes Kryptonit ist. Das kann ich einfach nicht trinken. Da haut's mir komplett den Schalter raus. Und ich hab zu ihr gesagt: „Antonia, ich hab dir mehrfach schon gesagt, ich kann keinen Tequila trinken.“ Dann hat sie gesagt: „Aber es ist mein Geburtstag.“ Dann hat die ein schlechtes Gewissen und hab ihn getrunken. Und ein paar Stunden später bin ich sauber im Zickzack gelaufen und hab einen Weg leider nimmer gesehen, weil ich die Augen nimmer aufgekriegt hab. Und es gibt noch ein legendäres Video davon, wie ich auf dem Bett hock, Antonia mich filmt, meine Mama aus dem Bad rauskommt, weil wir waren in einem Zimmer, warum auch immer, und sagt: „Hat da jemand ins Waschbecken gespien?“ Ja, wer? Und ich so: „Na.“ Und bin dann wieder so umgeflogen aufs Bett. Und hatt aber währenddessen auch noch eine Unterhose auf dem Kopf. Also ja, war gut. Es war jetzt eine sehr lange Geschichte, es tut mir leid, ich hab sehr ausholen müssen. Und Res, was war dein legendärster Rausch? Ja, das ist jetzt natürlich ein bissel fies, weil mit der Geschichte kann man einfach nicht mithalten. Das ist ja brutal. Aber wir haben eine Gemeinsamkeit. Ich hab nämlich auch in ein Gefäß gespien, das definitiv nicht dafür da ist, dass man einspeit. Also es war Abschlussfahrt. Wir waren in Rom und wir waren natürlich alle unter 18. Zum Glück war es außerdem sauhoaß. Es hat so an die 40 Grad gehabt den ganzen Tag über. Oh Gott. Und wir haben uns alle auf der Exkursion, auf der wir waren, so kleine Fanta-Flaschen mitgenommen, wo wir Fanta Wodka gemischt haben. Und da haben wir den ganzen Tag über schon Fanta Wodka gesoffen. Und am Abend sind wir dann in so eine Disco gegangen. Wie sehr willst du wie ein alter Mensch klingen? In eine Diskothek sind wir gegangen. Die war direkt neben unserem Hotel und da hat man so Flatrate saufen können. Und ich war aber zu dem Zeitpunkt schon so dicht, dass ich dem Türsteher weisgemacht hab: „Lass mich für einen Fünfer eine, weil ich werd keinen Alkohol trinken da drin. Versprochen.“ Ja. Und da hab ich bestimmt eine halbe Stunde besoffen mit dem diskutiert und irgendwann war's ihm einfach zu blöd und er hat gesagt: „Bitte geh einfach eine. Gib mir den Fünfer und geh einfach.“ Und dann, ich war aber wirklich der Überzeugung, ich will nix mehr trinken. Ich bin an die Bar gegangen und hab zu der Frau gesagt: „Ich hätt gern einen Orangensaft, bitte.“ Und dann hat sie halt gesagt: „Haben wir nicht.“ Und dann hab ich gesagt: en Wodka an.“ Und das war der Anfang von. Hä, aber das hatten sie dann, oder was? Ja, ich weiß auch nicht. Ich weiß wirklich nicht. Und dann hab ich halt schön Wodka O hier hineingepegelt in diesen Körper. Und dann sind's nur noch Fetzen. Also dann weiß ich, dass ich mit verschiedene Leit tanzt hab. Dann weiß ich, dass ich so auf dem Tisch lieg, rüberschau zu meiner Freundin Becky, Grüße, wie sie, das ist die kleinste Frau, die ich kenn, die ist super klar, super schmal und sie hat so eine riesen Zigarre im Mund und raucht die Zigarre in diesem Club. Dann wieder Cut, dann weiß ich, dass jemand die Tür aufmacht vom Männerklo und alle reinschauen und lachen, weil jemand das Waschbecken aus der Wand gerissen hat im Männerklo. Oh Gott. Das war wie so unnötig. Und dann, ja, also wirklich, die haben uns, glaub ich, so gehasst da. Also unser ganzer Jahrgang war halt da in dem Club. Ja. Und hat sich aufgeführt. Und irgendwann haben meine Freunde erkannt, diese Frau kann nicht mehr. Und dann wollten sie mich in mein Hotelzimmer bringen, haben mich im Hotel in Aufzug, weil ich hab nimmer gehen können natürlich, haben mich im Hotel im Aufzug so in der Eck gelassen. Und dann bin ich im Aufzug umgefallen. Wie so ein nasser Sack. Ja, und im Hotelzimmer hab ich halt dann leider ins Bidet speiben müssen, anstatt ins Klo. Es war beides nebeneinander, aber ich wollte halt leider ins Bidet speiben. Ja. Kann man nix machen. Ist verständlich. Ja. Kann man besser knien. Ja. So, ich glaub, das war der Grund, warum ich mich da dafür entschieden hab. Ja, da sind noch ein paar andere schlimme Sachen passiert, die, ja, muss man jetzt nicht alles ausführen, aber was ich noch, oder womit ich's abschließen möcht, ist, das war die erste Woch, in der mei amerikanische, das war nicht ein richtiger Austausch, aber mei Austauschschwester bei mir war. So hab ich die kennengelernt. Ach du Scheiße. Das war, glaub ich, der zweite oder dritte Tag, wo wir uns kennt haben. Die werd sich auch gedacht haben, ach du Scheiße. Ja. Danke. Sehr geil. Genau. Ja, sehr schön. Macht's das alle nicht nach, Kinder. So. Ich würd sagen, dann steigen wir jetzt halt passend dazu in die erste Kategorie ein. Und zwar ist es die drei Besten versus die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in d'Fressen geschissen. Sagt's mir doch jetzt mal die drei besten Alkoholgeschmäcker in euren Mündern und die drei schlimmsten. Vreni, leg los. Ich fang mal mit de besten an, das fällt mir, glaub ich, leichter. Also auf die Eins unangefochten Cuba Libre. Oh ja. Auf die Zwei. Ja, der zweite Platz ist hart umkämpft von Bier und Aperol. Kann mich nicht entscheiden, glaub ich. Im Zweifel trink ich doch lieber Aperol als Bier, bin ich so ehrlich. Hat sie nicht gesagt. Ich heb mein Bier die Ohren zu, was? Und die drei schlimmsten, tät ich sagen, Espresso Martini, oder wie heißt das, oder? Ich bin entsetzt, ich bin empört, ich rast aus. Ja, es heißt Espresso Martini. Dazu müssen wir wissen, wir waren mal wieder im Spinnradl und Therese kam mit einem Espresso Martini daher und hat gesagt: „Probier das mal, das schmeckt wie Spaghetti Bolognese.“ Hey, die Geschichte möchte ich richtigstellen. Okay. Espresso Martini schmeckt nicht nach Spaghetti Bolognese. Sondern? Aber kennt ihr das, wenn's so Kaffeeautomaten gibt, wo man sich Kaffee und auch Suppen runterlassen kann? Ja. Und das hat so geschmeckt, als war der Kaffee, der in diesem Espresso Martini ist, aus so einem Automaten, wo sich halt vorher jemand Spaghetti Bolognese oder Tomatensuppen oder irgendwie sowas runterlassen hat. Daran hat's mich erinnert. Aber was man dazu, um den Ruf vom Spinnradl zu schützen, sagen muss, ist, dass ich davor einen rostigen Nagel drungen hab und wahrscheinlich war's einfach mein Mund. Ich glaub, dass der Tabasco im rostigen Nagel da vielleicht durchgegangen ist. Richtig. Also ich hab auf jeden Fall nicht gefunden, dass der Espresso Martini nach Spaghetti Bolognese schmeckt, aber er war einfach nur gräuslich. Ja, schön. Es war schlimm. Und nachdem du gerade einen rostigen Nagel erwähnt hast, ich glaub, hab ich den probiert, das weiß ich nicht mehr. Aber einen haben wir alle getrunken, oder? Ich glaub schon. Also das war nicht an dem Abend, also da hat Therese, weil wir haben zu Therese gesagt, die war das erste Mal im Spinnradl und wir haben gesagt, trink kein Spinnradl Spezial. Und drink keen rostigen Nagel. Und Dres hat en Spinnreiher Spezial und zwo rostige Nägel drunken. Das is so wie mit dir und em Kölsch. Das provoziert mich einfach. Das provoziert mich. Wie, ich darf das net trinken? Ich trink zwo. Was jetzt? Nimm das. Was möchtest du jetzt machen? Zeig's mir. Ja, an der Stelle nochmal liebe Grüße ins Spinnrad. Bestellt euch keinen rostigen Nagel. Aber en Espresso Martini bestellt euch bitte wirklich net. Doch. Und sonst, das is mei, also ich, Entschuldigung, du warst noch net fertig. Ja. Und sonst fällt noch Nummer 3 der schlechtesten alkoholischen Getränke in meinem Mund innen drin. Ja, ich find aa Tequila echt eklig, muss ich sagen. Ja. Ja, bin ich raus. Ja, geschmacklich war bei mir gar net das Problem mit dem Tequila. Es ist nur das, was er mit mir macht. Okay, ja, ich find ihn aa geschmacklich echt scheußlich. Aber Dres schüttelt vehement den Kopf, also ich glaub, da gibt's jetzt ganz andere Ansichten, oder? Ja, das mit dem Espresso Martini macht mich natürlich stinksauer. Ich lieb Espresso Martini. Das is mei Nummer 1. Oh, ich hab noch nie einen probiert. Ich scham mich. Für das, dass es dei Nummer 1 is, trinkst du den echt selten in unserer Gegenwart. Ja, also dazu muss man ja sagen, ich bin ein Rentner und ich vertrag nicht so viel Koffein. Psst. Aber ich lieb das. Also Espresso Martini is das Beste. Das is mein erster Platz. Krass. Ja, ich überleg grad, mein zweiter Platz. Boah, ich mag weißen Tequila sehr gern. Boah, du bist echt abartig. Ja, voll. Aber hey, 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 hey. Aber das darf ich, glaub ich, nicht in meine Top 3 nehmen. Ich glaub, ich darf Pfeffi auf den zweiten Platz und Cuba Libre auf den dritten. Ja, ja. Pfeffi ist, was hat man wenigstens einen guten Geschmack dann im Mund, gell? Ja, ja. Aber eigentlich ist es aa net so geil, schmeckt schön wie Mundwasser, das, wo man halt abschluckt. Ja. Das, ja. Ich hab mir ja ehrlich gesagt noch gar keine Gedanken gemacht, gut, dass ich das vorgeschlagen hab und selber noch nicht drüber nachgedacht hab. Aber du kannst jetzt noch nachdenken, während ich meine drei ekligsten sag. Ah ja, du hast deine ekligen. Ach so, weil die waren, Entschuldigung. Die waren für die so eklig. Die waren für mich so eklig, dass ich gar nicht drüber nachgedacht hab, dass das die besten waren. Das ist so bodenlos. Das ist so bodenlos. Meine drei ekligsten, da ist auf dem ersten Platz auf jeden Fall Gin. Das versteh ich nicht, wie das Leute mit Genuss saufen können. Ja, da geh ich mit. Da geh ich auch mit. Dann Whisky ist bei mir das Gleiche. Das schmeckt einfach nicht geil, finde ich. Ja. Ah, Verena hat das schon viel getrunken. In meiner Jugend war ich Jackie Cola Mensch. Da hat er sich ein paar Cowboy schon reingestellt. Oha, ich wusste das nicht. Das wusstest du nicht, echt? Aber ich bin mir im Nachhinein ehrlich gesagt nimmer sicher, ob ich das getrunken hab, weil ich gemeint hab, ich bin cool, wenn ich das trink, oder ob's mir wirklich geschmeckt hat. Verstehe. Also ich fand das noch nie gut. Ich glaub, das hätt ich mir auch nicht einwürgen können, um cool zu sein. Das, na, geht gar nicht. Und das Dritte ist Aperol. Ich hass das. Alle drei Sachen sind irgendwie so bitter und so herb. Ja. Da bin ich raus. Ich mag es gerne süß und cremig. Cremig. Sehr schön. Dann hau du deine raus, bitte. Boah, also, ihr werd's total überrascht sein. Auf Platz 1 der besten Getränke in meinem Maul drin ist natürlich Bier. Ja. Angeber. Auf Platz 2. Ja, wobei ich trink halt auch schon gern Mischgetränke und Cocktails, also die schmecken mir halt auch sehr yummy, yummy, yummy. Aber ja, Bier ist halt so, das geht halt eigentlich immer, aber man muss dazu sagen, boarisch Bier. Also ich bin jetzt nicht so eine Biertrinkerin, dass ich mir denk, es ist mir wurscht, ob das jetzt ein Lager ist oder so. Also, na, boarisch Bier. Und auch boarisch Helles und auch Weißbier. Das mag ich gern. Pils nicht. Dann, nur weil ihr gefragt habt. Ja, ja, doch, doch. Ich wollt grad fragen, ich bin froh, dass du das schon vorausgenommen hast. Dann auf Platz 2, dad ich auch sagen, Cuba Libre oder aber auch Mojito. Also generell Rum-Mixgetränke lieb ich einfach sehr. Was auch richtig gut schmeckt, ist Captain Morgan mit Maracujasaft. Om nom nom. Und was ich auch gern mag, ist 43er Likör mit Maracujasaft und ein Schuss Milch. Das ist so wie dieses Solero-Eis. Ich merk, wir machen hier grad Werbung für Alkohol. Es ist nicht gut, ich weiß. Aber ich komm mich zwischen diesen Mixgetränken nicht entscheiden. Also ich sag jetzt einfach mal, auf Platz 2 ist ein Rum-Mixgetränk generell. Schmeckt mir. Zählt. Und auf Platz 3, dad ich sagen, Rotwein. Weil das is aa was, was bei mir eigentlich immer geht. Weißwein. Ein Schürscher oder ein Herber? Das is mir wurscht, aber mit Weißwein kannst du mich richtig jagen. Ich weiß net wieso, aber das schmeckt mir überhaupt net. Aber Rotwein vertrag ich zwar net, aber trink ich gern. Rotwein is irgendwie sehr erwachsen, oder? Is ein richtiges Erwachsenengetränk, find ich. Ja, das hab ich aber mir schon mit 16 eingestellt. Also da haben wir schon mal Lambrusco getrunken, wobei das zählt wahrscheinlich net als Rotwein, aber das is ja so ein sprudeliger, süßer. Den hat man vom Pizzaflitzer gekriegt, oder? Ja, bei uns hat's den im Kesselhaus gegeben, im legendären Lokal in Dez. Wir haben auch im Studium richtig viel Rotwein getrunken, also du und ich, Anja. Ja. Da haben wir eigentlich jede Woche Rotwein getrunken. Stimmt, wir haben auch einmal ein Video gemacht, wie sie dann an einem Bier erhängt hat, weil es so traurig war. Und wir haben dann gesungen: „I don't wanna do this anymore.“ Ja. Ja. Das Video hab dann zum Glück ich gekriegt, weil ich war net dabei. Schade. Oh. Das is echt schade. Aber mit mir war auch kein Rotwein gesoffen worden. Ja, mit dir wird Schnaps getrunken meistens. Ja, da sind wir auch schon bei die schlimmsten Geschmäcker in meinem Mund. Das is auf Platz 3, da dät ich sagen Gin. Also ich glaub, das is wie mit dem gräner Ding, was die Asiaten Absinth? und Ach so. Mexikaner ins Essen reinhauen, Koriander. Koriander. Der schmeckt da halt oder schmeckt da net. Und mir schmeckt Gin halt auch absolut net. Kann da gar nichts damit anfangen. Dann dät ich auch sagen, eben Weißwein pur, pfui Teufel. Aber mit Sprudelwasser gerne rein in meinen Mund. Verrückt. Und auf Platz 1 des schlimmsten Alkohols is für mich Enzian. Das is einfach, da darf mein Papa jetzt halt vehement widersprechen, weil der behauptet ja, dass das der beste Schnaps auf der Welt is. Aber ich glaub, das is erst der beste Schnaps, wenn du im Rentenalter bist und du kein Problem damit hast, dir einfach Erde in den Mund zu stecken. Das is auch ein bissel so ein Bergding, oder? Je naher an die Berg, desto mehr trinkt man Enzian. Bei uns trinkt das kein Mensch. Ja, das kann sein. Ich wohn ja von uns drei am nähersten an die Berge, vielleicht deswegen. Vielleicht liegt's an dem. Da sind ja halt Leute auch so generell ein bissel anders. Ich hab das noch nie gehört. Was, Enzian? Also ich kenn Enzian, aber ich hab net gewusst, dass es einen Enzian-Schnaps oder Likör gibt. Das hab ich noch nie gehört. Oh mein Gott, ich muss dein Gesicht sehen, wenn du das trinkst. Das wird dann der Resi ihr neues Nummer-1-Getränk. Ja, ja, das glaub ich nämlich auch. Ja, geil. Bin ja im Herzen ein alter Mensch, das kann schon sein, ja. Und stehst auf Abartigkeiten. Dann weiß ich jetzt auf jeden Fall wieder mehr über euch. Wir müssen natürlich nur die anderen Punkte nur schnell abhaken, es hilft nix. Daher Gewalt. Wart ihr schon mal in eine Schlägerei verwickelt? Verena. In der Grundschule hab ich mal auf die Fresse gekriegt. Warum? Oh Gott. Was hast du gemacht? Ich hab gar nichts gemacht. In meiner Erinnerung hab ich gar nichts gemacht. Hä? Bin einem Mitschüler gegenübergestanden auf dem Pausenhof. Und ich weiß nicht warum, aber er hat mir einfach mit der Faust im Bauch geschlagen. Was? Ja. So ein richtiger Arsch. Ja. Und dann. Das ist richtig krass. Wisst ihr, was dann passiert ist? Dann war ich sauer. Ich hab's der Lehrerin verzählt, klar. Die hat das aber irgendwie nicht ernst genommen. Die hat sich wahrscheinlich auch gedacht, verzähl keinen Scheiß. Und dann hab ich am Heimweg diesem Typen seine Pausenbrotbox aus dem Schulranzen geklaut, weil ich wollt mich rächen. Und die hab ich dann bei uns am Bauhof, da ist man am Heimweg vorbeigegangen quasi, da hab ich die dann, da war so ein großer Stor davor gelegen. Und da hab ich diese Pausenbrotbox hinter diesen Stor gelegt. Und dann sind wir heimgegangen. Und am nächsten Tag, wisst ihr, was da passiert ist? Am nächsten Tag in der Früh stand seine Mama in der Klasse und hat sich aufgeführt, weil ich dem seine Pausenbrotbox geklaut hab. Nein. Doch. Oh Gott. Hab ich noch geschimpft gekriegt auch noch. Ich fand die ganze Geschichte einfach nur unfair. Ich hab ihm dann auf dem Heimweg seine Pausenbrotbox wiedergegeben. Ich bin komplett auf deiner Seite. Aber ich frag mich jetzt auch, ob du schon mal uns was geklaut hast, wenn du sauer warst. Ich überleg grad. Allein die Tatsache, dass du überlegen musst. Schee. Naa, ich glaab net, dass ich schun mal bewusst eich was geklaut hab. Höchstens aus Versehen. Wobei, da redt die Oberdiebin, gell? Du klaust immer meine Handtücher, wenn du bei mir bist. Das stimmt, aber ich hätt einfach gern a Stück von dir bei mir daheim. Ja, sag das doch. Entschuldigung, dass ich dich vermiss. Dann gib ich dir doch a Handtuch, dann kannst du a T-Shirt haben. Das is so eklig. Du willst das doch aa, Anja. Ress, warst du schon mal in eine Schlägerei verwickelt? Na, also ich glaab net. Ich glaab, ich hab aa noch nie a Schlägerei gesehen. Echt? Na, ich hab jetzt die ganze Zeit überlegt. Ich weiß, dass ich mich mal mit einem anderen Mädel, als ich in der Grundschule war, dass wir uns mal gegenseitig an die Haar gezogen und zwickt haben, weil wir die gleiche Barbie haben wollten. Aber ich weiß nicht, ob das als Schlägerei zählt. Okay, aber auch krass, dass das so ausartet mit der Barbie. Ja, es war ernst. Kennt ihr die Barbie von früher noch, die so Inline-Skates gehabt hat? Na, weiß ich nicht. Die war richtig cool. Die hat irgendwie von selber fahren können, die Inline-Skates. Vielleicht bild ich mir das auch ein. Es klingt irgendwie so, als hätt's es damals noch nicht gegeben. Aber ja, kann auch sein. Ich wollt's haben und sie wollt's auch haben und dann haben wir uns zwickt. Und wem hat's gehört, ist die Frage. Ja, ihr halt. Arschlochkind. Nein, ich weiß tatsächlich nicht mehr. Keine Ahnung, wem die eigentlich gehört hat. Mir nicht und ich glaub aber ihr auch nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht mehr. Welche Haarfarb hat euer Lieblingsbarbie gehabt? Braun. Braun? Ich hab bloß zwo gehabt. Und also ich hab irgendwie so einen Barbie-Hass gehabt, wo ich klar war. Da gab's mal eine, der da hab ich alle Gliedmaßen ausgerissen. Ach du Scheiße. Oh Gott, jetzt, wenn ich das so hör, klingt das richtig schlimm. Ja, ich glaub, dass du die Geschichte mit dem Bub falsch erinnerst, dass du dem eine reingehauen hast. Wahrscheinlich. Und dann noch seine Pausendose geklaut. Das kommt noch on top. Der Arme. Nein, ich hab dann erst später das Barbie-Game entdeckt und ich hab aber immer auch, ich glaub, die waren beide blond. Ich fand das immer cool, wenn die so lange Haar gehabt haben. Das hab ich immer bei meiner Freundin Ramona, die hat 5000 Barbies gehabt und da war ich immer eifersüchtig auf die ganzen Barbies mit die langen Haar, weil ich hab meine immer die Haar geschnitten und es war immer schief. Und dann hab ich halt immer nachgeschnitten und irgendwann haben sie halt alle einfach Kurzhaarfrisur gehabt. Alle zwei. Alle zwei. Eine Kecke. Kecke, ja. Pfiffig. Frech. Kess. Peppig. Flott. Genau so. Aber Anja, warst du schon mal in eine Schlägerei verwickelt? Ja, bei mir gab's auf jeden Fall auch eine Grundschulschlägerei. Ihr wisst ja, dass ich einen sehr ausgeprägten Fäkalhumor hab und den hab ich schon, seit ich klar bin. Oder klar war. Und ich hatt Pupskisten. Und ein anderes Mädel aus meiner Klasse, die war so sauer, weil ich das Pupskissen bei ihr draufgelegt hab auf den Stuhl, dass sie's zerrissen hat. Und dann gab's auf jeden Fall auch einen Haarzieherkampf am Boden. Am Boden? Ja, natürlich. Ja, gut. Total, okay. Ja, da kann man auch mal ausrasten, oder? Das, was ich gerne Pupskissen mag. Weil meine Nichte hat jetzt auch eins gehabt und hat's bei meine Eltern lassen und Therese und ich waren bei meinen Eltern. Und da hab ich's Therese beim gemeinsamen Essen unter das Kissen gelegt. Ja. Fand's auch nicht lustig. Vor meine Eltern. Vor allem hab ich mich so richtig drauffallen lassen. Das sind die kleinen Freuden, die ich noch hab in meinem Leben. Es tut mir leid. Ja, ja, ja. Schön auf Kosten anderer lachen. Aber ich find's auch krass, dass du noch nie eine Schlägerei beobachtet hast. Also ich hab schon so viel Schlägereien beobachtet, schon auf Los Potados, glaub ich, war ich schon bei zwei dabei. Dann, aber es ging vor andere aus, also nicht vor einer, muss man jetzt einmal sagen. Und einmal ist auch nur eingegriffen worden in eine Schlägerei, die schon da war, seitens Los Potados. Ich glaub, du musst einfach mal nach Tirol kommen, Res, weil da ist einfach so krass, da gibt's immer eine Schlägerei. Ich freu mich jetzt auf meine ganzen Tirol-Auftritte, die ich jetzt wieder hab. Damit du dich mal wieder so richtig ausleben kannst. Na, weil die immer gute Gastgeber sind. Also wirklich, da fehlt's dann gar nix. Und die sind so liebe Leute und ich versteh's einfach nicht, dass die dann immer um 21 Uhr schon anfangen, sich zu schlägern aus dem Nichts. Das ist Wahnsinn. Tirol, was ist los bei euch? Ich hab dann mal einen Veranstalter gefragt, also von so einem Burschenverein halt, gefragt, so: „Ja, ihr seid doch so lieb, wieso schlagt ihr euch immer?“ Und dann hat er gesagt: „Na, das kommt halt drauf an, wenn wir jetzt in das eine Tal da fahren, dann ziehen wir halt Stahlkappenschuhe an.“ Was? Warum? Wild. Das ist krass. Also das ist auf jeden Fall ein wildes Phänomen in Tirol. Naja, aber sonst war ich Gott sei Dank selber jetzt so nicht involviert und ich hasse Gewalt auch wirklich. Ich find das sehr, sehr, sehr schlimm. Ja, dann hämmer das noch abgehakt, dann müssen wir jetzt zu Sex kommen, aber ich glaub, die Zeit reicht dafür nimmer ganz. Ich tät das Thema Sex in die nächste Folge verschieben, wenn es für euch in Ordnung ist. Und tät jetzt einfach einen kleinen Hauch Sex geben, indem wir unsere Kategorie Liebesbriefe zum ersten Mal machen. Und zwar ist ein Video, das ich zufällig für euch gemacht hab, weil ihr da schon 10 Minuten lang meine Nachrichten gelesen habt. Und ich da angefangen hab, irgendwann zu filmen, weil es einfach sehr lustig war, euch dabei zuzuschauen, ist viral gegangen bei mir auf der Instagram-Seite und die Leute wünschen sich einen Part 2 und ich tät sagen, das liefern wir einer jetzt. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Zu Beginn dieser Kategorie müssen wir aber gleich festhalten, dass es sich hierbei nicht um Fans handelt, die da geschrieben haben, sondern um Romeos, die auf mich aufmerksam geworden sind, weil ein Foto von mir viral gegangen ist, wo ich einfach nur vorm Pragser Wildsee in Südtirol in Winterklamotten stehe. Und das wurde dann auch in irgendeiner Datinggruppe geteilt, gegen meinen Willen. Und dann waren die Romeos am Start auf meiner ganz normalen Facebook-Musikseite, wo halt einfach so automatische Antworten eingestellt sind, wie: „Falls du Fragen zum Booking hast, rühr dich bei bla bla bla. Falls es sonstige geschäftliche Anfragen gibt, bei bla bla bla. Merci.“ Und mit dieser automatischen Nachricht wurden sehr viele Gespräche geführt. Verena und Res haben euch da mal ein paar Schmankerl wieder rausgesucht. Ich hab was vom Jörg. Nice to see you. I wish you were here by me in Berlin. Oh Gott, ich kann kein Englisch. In Berlin, Germany. Ich hab hier vom Guido. Hello, how are you? Hello, how are you? Längere Pause. Have you a phone number? Na? Ja. Berechtigte Frage, aber. Okay, ich hab noch einen. Was für bezaubernde, leuchtende Augen du hast, wie ein Diamant. Und schaust noch wie eine Perle richtig hinreißend aus, du Sternschnuppe. Gott. Okay. Du Sternschnuppe des Jahres aller Zeiten und auch die allerschönste Braut auf Erden. Oha. Ich find, da hat er nicht zu dick auftragen. Ich kann noch an Thorsten anbieten. Der Thorsten hat am 5. Juni geschrieben: „Hey und LG, Zwinker-Emoji.“ Okay. Du hast ihm leider nicht geantwortet, deswegen hat er's am 14. Juni nochmal probiert. „Hey und LG, geht es dir gut? Thorsten.“ Hey und LG. Und als du dann tatsächlich bis ins nächste Jahr eine nicht geantwortet hast, hat er's am 9. März nochmal probiert und hat geschrieben: „GGLG Thorsten.“ Liebe Grüße zurück, Thorsten. Jetzt ein bissel spät, es tut mir leid. Der Jörg hat sich nochmal gerührt. Wiederholungstäter. Facebook ist neu für mich. Ich rede dich auf Deutsch an, da weder dein Aussehen noch dein Name exotisch wirken. Ja. Okay. Bist also nicht exotisch. Schade eigentlich. Ich find das generell eklig, wenn Männer sagen, dass bestimmte Frauen exotisch ausschauen. Ja. Das ist irgendwie, das ist sehr widerlich. Widerlich. Ich hätt zum Abschluss noch eine Nachricht vom Daniel. Ja. Er fragt: Bekommt man Geld, wenn man so offen sich zeigt, natürlich an einem wunderschönen Ort? Hast dich wieder sehr offen gezeigt. Ja. Wahnsinn, wo ist das? Ich würde meiner Dame den Finger reichen und suche dafür einen Ort, dass halt auch die Stimmung passt, da wir uns sehr, sehr körperlich lieben. Ist es da möglich oder nicht? What? Okay. Was will jetzt da der Autor sagen? Das wissen wir leider nicht. Das wissen wir leider nicht. Aber wenn ihr gedacht habt, es ist schon vorbei, dann habt ihr euch täuscht. Denn dann kam deine automatische Antwort, die du halt eingestellt hast. So, hi, danke für die Nachricht, bitte meld dich da und da, wenn's war. Und dann hat er zurückgeschrieben: Nee, zu viele Mails, egal, trotz allem danke. Ja, schad, dass der meim Booker koa Nachricht geschrieben hat. Der hätt sich gefreut. Der Manuel schreibt: Baklava. Wieso? Das wissen wir nicht. Süß wie Baklava natürlich. Ja, gut, das war schön. Ich tät euch gern auch noch eine Nachricht vorlesen. Und zwar hat der Florian geschrieben: Ich bin Florian. Ja. Ja, kannst jetzt nix dagegen sagen, oder? Na, kann man ja gar nicht. Puh. Ja, der hat kein Problem mit Vorstellungsrunden. Na ja, Freunde, schön war's mit euch. Vielen Dank. Ihr sagt ja immer, dass ich mich so schlecht verabschiede, was ich nicht ganz verstehe. Also ich bin anscheinend sehr herzlos, was Verabschiedungen angeht. Deswegen verabschiedet ihr doch bitte die Leute. Also dann. Also, servus, gell? Mach's gut. Na, jetzt legt's endlich auf. Na, du leg auf. Ich hoff, es hat euch gefallen. Falls ja, bewertet's das mit 5 Sterne. Falls nein, bewertet's überhaupt nix, ihr Wichser. Jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deiwel, schalt aus, das Glump jetzt.